In diesem Video stehe ich im Bach, darf ich auch mal kochen, sieht das Essen komisch aus und muss einer schieben. Schönen guten Morgen aus Zottels Heck. Die Heizung spinnt wieder ein wenig und wir stehen auf. Und vorne lauert schon der Laptop auf uns. Ich bin am Schneiden. Draußen ziemlich blauer Himmel, die Sonne am Aufgehen und strahlt hier die weißen Berge lustig an. Sieht schön aus, aber erst die Arbeit, dann draußen. Dann mal vor die Tür, die Klamotten hängen schon draußen, die Stielsäge eingehängt in die Schiene der Schiebetür. Das grasgrüne Vanlet hängt auch, meine Winterjacke von gestern hängt auch draußen zum Ausräuchern. Jo, nett hier. Der Schnee bockelhart gefroren, sehr tragfähig, aber das wird sich wohl bald ändern. Ihr seht es ja schon da oben, die Berge strahlen schon und es ist nur eine Frage der Zeit, wann sie da um den Berg rumkommt, den linken. Und unser Heizequipment hat es echt geschafft, hier das Eis wegzuschmelzen und bodenfrei zu legen. Sau praktisch übrigens, der Schnee trägt schön. Wir können also vor an den Bach, ohne hier voll einzusinken. Und da sind wir auch schon. Und wenn ihr da drüben das Ufer seht, dann könnt ihr euch ungefähr vorstellen, was hier abgeht, wenn es mal ein ordentliches Gewitter runterhaut und hier der Wasserpegel geschwind mal ansteigt. Da steppt hier mal kurzfristig ordentlich der Bär. Ich wiederhole mich möglicherweise, aber mit Gummistiefeln ist man König. Vor allem, wenn man mitten im Bach steht. Zum Glück hat kein Gewitter im Anflug. Aber was eine schöne Gegend und noch nicht mal übermäßig kalt. Zurück im Zottel und mal ein Wort zum Internet hier. 8 GB werden hier in rund 20 Minuten hochgeladen. Übers Handy, das im Van liegt, hier ist ein brutaler 5G-Empfang, ist der Wahnsinn. Am Ende des Tals. Echt krass. Swisscom, coole Sache. Arbeitspause, raus vor die Tür. Wir sind leicht im Stress, Emmy auch, denn hier taut gleich alles auf. Die Sonne kommt, der Jens ist da, Servus. Oh, jetzt kommt ja auch mit Riesenschritt. Ja. Und unser Solarpanel hängt noch nicht. Wir müssen doch unser Wattstunde Solarpanel hinhängen. Das wäre, wo ist eigentlich mein Handy? Oh, da ist sie. Passieren wieder sehr viele Dinge auf einmal gerade. Da schiebt sie sich vorm Berg her. Wow. Grandios. Zottels Batterie hat nur noch 72%. Ich baue mal schnell die Tasche auf. Das Wattstunde-Panel schnell aufgebaut und es kommen 140 Watt rein. Sehr geil. Die fließen jetzt direkt in Zottels Aufbaubatterie. Da können wir sie gut brauchen. Kurz umbaut, jetzt mit Magneten, das Solarpanel an Zottel magnetisiert. So kommen sogar 150 Watt rein. Sehr geil. Die Magnete sind gummiert von Stihl und halten Bombe. Jo, jetzt sind wir bei 140 Watt und mal was anderes, was auch warm ist, ist meine Asche im X-Boil. Die hat noch eine angenehme Wärme. Ich sag mal so, der X-Boil 19 ist schon geil. Wir haben die Glut konserviert und kriegen sie wieder zum Laufen als Feuerchen. Ja Leute, es ist an der Zeit, dass ihr mal wieder in die Luft geht. Viel Spaß mit dem Co-Pilot und der Drohne. Guckt es euch mal an. Ich brate mit Storch, ein Würstli. Denn die liegen hier schon, also bon voyage, guter Flug.
Da hängt eine herrenlose Servola rum. Am Stock. Ja, an dem Stock ist schon noch jemand dran. Ja, shit. Verdammt. Irgendeine Sache hat doch der Haken immer oder so. Und dein Teller wird abgeleckt. Schwein. Wie bei uns zu Hause, Emmy. Du solltest bei uns mitfahren. So, Thema läuft. Farbe kommt. Die schwarze Farbe auch, ja. Ja, Emmy, komm schau. Also, so ein gegrilltes Würstchen ist schon cool. Am Mittag. Das war vom Brot die Tüte, ja. Lecker. Mein Bier, guck mal. Was die da treiben, ist mein Rätsel. Bisschen Wind, schau, bricht hier Chaos aus. So ist es halt mit den Städter. Was will ich machen? Chaos angerichtet. Ja, genau. Dann war es wieder der arme Hund. Logisch. Da sitze ich alleine. Jens ist mit Emmy unterwegs. Ich glaube, Dirk hat sich hingelegt. Ich saß hier gerade mit dem Laptop noch die ganze Zeit, hab Blog geschrieben. Und jetzt sitze ich hier in der Sonne. Keiner hier. Da fragt man sich doch, was mache ich jetzt? Jo, schnapp ich mir doch meine Kettensäge und mach noch ein bisschen Holz. Denn viel Holz haben wir nicht und ob das was taugt, wissen wir auch nicht. Also schlagen wir noch einen Baum. Wetter ist ja perfekt. Noch scheint die Sonne, aber wahrscheinlich immer ewig, denn die Berge sind halt doch recht hoch. Und wie ihr hier seht, kommt die Sonne dem Berg auch immer näher. Die Schatten werden länger und ewig haben wir hier nicht Sonne. So, ich gucke jetzt mal, ob ich den Holzbalken hier zerteilt kriege. Clever wäre gewesen, einen Akku mitzunehmen. Oh Mann. So, versuchen wir es mal mit Akku. Bisschen sägen und treten, zack, durch. 5 schöne Blöcke rausgeschnitten, das reicht erstmal. Andere brauchen ja vielleicht auch noch Holz. Übelst feuchtes Holz habe ich da gefunden. Das Zerteilen ist echt Arbeit. Die letzten Sonnenstrahlen. Bei Kaffee und Keks. Ohne ganz. Der ist verschollen irgendwie. Der Stausee gefallen. Prösterchen, kein Amaretto drin. Hab keinen. Also Equipment zum Feuer machen haben wir echt genug dabei. Jetzt das Highfire, das ich aufgebaut habe, wo ich das Holz geschichtet habe und wo Jens anzündet und Dirk einfach mit seiner gewickelten Decke nicht friert. Du Penner. Er hat Holz gestiftet. Sagt das aber erst jetzt, ne? Lässt erst mich Holz machen, Jens Holz machen und ganz zum Schluss kommt er an und eine riesige Schüssel Holz, da steht sie. Das riesige Ding. Der arme alte Mann muss da alte Holz und hacken von Das Hand. ist Ey, gelogen. Das war echt. Hätte mal die Motorsäge kriegt Man könnte sagen, das war ein typischer Dirk. Ihr seid ja nicht mehr ganz klar. Ich glaube, es gibt keine strengere Kontrolle als Emmys Blick, wenn Jens ein Bolle Fleisch in der Hand hat. Sie guckt da so genau hin, dass sie ihm das Ding fast aus der Hand schaut. Ansonsten Holz gehackt, Holz gehackt. Also eine gewisse Anziehungskraft von hin. Ja, ne? Das ist, Sie schleicht jetzt so langsam an dir seitlich vorbei. Die Lampe brennt, der Teller ist kalt. Ist wieder riesig Jammer, weil der Silvi-Teller aus Keramik affekalt ist. Und das Rösti ist auch bald fertig, Jens, oder? Ja. Das 2 Minuten noch. Das steht nämlich derzeit unterm Feuer und wird überbacken. Und das rechte ist der komische Teller. Okay. Kannst du nicht einfach wegnehmen. So, beleuchten wir die Sache mal. Pulled Pork auf falsche Art und Weise mit Rösti. Genial. Ja, man soll sich vom Aussehen nicht täuschen lassen. Danke und Gruß an den Koch und in die Küche. Wir haben dann mal gegessen. Einer fehlt und es spülen. Tja, da guckt mich doch glatt ein Geist an und ich glaube, ich sollte ihn mal schnell essen. Ja, was ist das für ein Dickweißfinger da? Denn sonst kommt die Fressmaschine von rechts oder das Feuer von geradeaus und lässt das Ding schmelzen. Das ist ein Geist und die Geister sind
Frei. Jetzt nicht mehr. Was ihr hier seht, sind die Reste des Abends. Das Feuer ist alle. Wir auch. Ich glaube, wir gehen jetzt mal pennen und morgen warten wir auf den Sonnenaufgang. Gute Nacht, Jens. Gute Nacht, Kai. Gute Nacht, Emmy. Kommst auch noch mal vorbei gedackelt. Ja, ich freue mich auch. Und jetzt geht's ins Warme. Ab ins Bett mit uns. Beziehungsweise, oh, da drin sieht's aus wie Kraut und Rübe. Das war's für heute, liebe Leute. Wir gehen mal schlafen, beziehungsweise ich. Der Rest pennt sowieso noch. Die ganze Bande verschläft das Wochenende. Heute wäre eigentlich Flauschi Samstag gewesen, aber morgen dann Flauschi Sonntag. Für heute aber erstmal gute Nacht. Wir sehen uns morgen wieder. Und jetzt geht's penne. Gute Nacht. Ciao zusammen. Zusammen am Flauschi Sonntag. Auf dem Tisch läuft der Rechner und draußen turnt schon Emmy rum. Die Sonne kommt. Fällt euch was auf? Einer fehlt. Oh, meine Hose hängt da noch. Huch. Aber wichtiger ist eigentlich, dass die Sonne endlich kommt. Deswegen saß ich jetzt noch eine ganze Weile im Auto und jetzt ist sie da. Spendet uns wieder ein bisschen Wärme. Das ist einfach schlichtweg grandios mit Sonne. Und so ohne TI im Heck ist es auch ganz nett. So schön wie es hier auch ist, aber heute heißt es Abschied nehmen. Aufräumen, alles sauber hinterlassen, zusammenpacken. Bei Sonnenschein und Wärme. Da schraubt an seinem Kennzeichen rum. Da ist was locker. Hey Emmy, trägst du dein Stöckli spazieren? Ja, schön. Die Sache ist ja die, es ist schon 13 Uhr schlag mich tot und wir haben noch gar nichts gegessen. Und da guckt eine hungrige Emmy in der Zottel. Servus. Traut sie nicht. Wir essen jetzt Weißwurst. Kann man ja auch mal machen. Zwar ein bisschen spät dafür und wir trinken dazu vermutlich kein Bier. Aber wir sehen das heute mal nicht so eng. Wir sind ja nicht in Bayern, also gelten die bayerischen Gesetze auch nicht. Denn Jens hat gesagt, eigentlich darf eine Weißwurst 12 Uhr Leute nicht erleben. Jo. Naja, so ist halt hier. Draußen steht Emmy und freut sich am Eis. Und tschüss. Und ich freue mich da drauf. Ja, der Mist ist ja so ein bisschen gerade alles komplett abwasche. Jetzt mal das Zeug wieder dreckert. Der Inverter zeigt auch mal wieder, dass er lebt. Rauscht ein bisschen, denn wir rufen gerade sehr viel Strom ab. Ich darf es jetzt hier nicht verkacken, das Zeug darf nicht kochen. Muss nur noch 10 Minuten in der Hitze im heißen Wasser stehen und dann können wir essen. Hey Siri, stell den Timer auf 10 Minuten. Danke. Ja, ich habe alles gegeben. Jetzt sitzen wir hier rudimentär und essen und Emmy steht im Bild, sorry. So ist das halt. Gibt Weißwurst mit scharfem Senf. Guten. Ja, guten. Alles ein bisschen basic heute, weil wir schon alles weggeräumt haben. Wenn die Wurst gut ist. Neulich hat einer kommentiert, ich würde das falsch machen, wie ich eine Weißwurst esse. Ja, du musst die zuzeln. Was ist das? Ja, irgendwie, das habe ich keine Ahnung. Emmy aus. Das wissen nur die Bayern. Okay, ich bin kein Bayer, außerdem bin ich hier im Tessin. Genau. Praktisch in Italien. Hier wird die Weißwurst standesgemäß mit dem Schweizer Taschenmesser bearbeitet. Genau. Oh, jungfräulicher Senf. Jetzt haben wir da einen Strahl Senf drüber gegeben. Oh, der ist echt scharf. Ja, ist nicht nur so. Du hast aber ordentlich drauf da. Der ist ja normal nicht so scharf. Nicht mittelscharf, der ist scharf. Das erklärt vielleicht. Holy shit, ey. Er brennt etwas an der Lippe. Oh. Kauflandsenf, den hatte ich noch nie. Der Sift da hinten raus. Ja, fuck. Hölle scharf. Ja, eigentlich gehört der süßer Senf dazu. Ja. So wie heißt der Hindelmeier, glaube ich. Der ist am besten.
Vorbei mit rutschig. Wir hauen ab. Mal gucken, wie wir hier rauskommen. Rückwärts am besten, oder? Ja. Alla hopp. Tja, da bewegt sich gar nichts. Das Zeug unter uns ist nämlich ziemlich eisig geworden. Angetaut, gefroren und jetzt keine Traktion. Ja, was macht man in so einem Fall? Weiter versuchen natürlich. Wir haben ein bisschen gegraben, Steine hinterlegt, aber so richtig funktioniert das auch nicht. Jens schiebt, aber der Zottel will nicht so richtig. Die Steine erweisen sich als nicht wirklich hilfreich, denn daran bleiben die Reifen eher hängen, als dass sie drauf fahren. Also räumt Jens sie kurz weg und wir machen einen neuen Versuch. Ja, da tut sich nichts. Jetzt sind wir auch noch aus der Spur gerutscht. Tja, kommt überraschend. Ja, so hilft nur noch eins, zur Schaufel greifen. Jens schaufelt links, ich schaufel rechts. Freilegen der Räder und hoffen, dass es dann richtig läuft. So, nächster Versuch. Job dann, raus. Danke Jens fürs Schieben. Alter Verwalter. Jo, ordentliche Spur gezogen, aber jetzt letztlich dann gut rausgekommen. Jetzt gucken wir mal, was Oski kann, was gescheiter hinkriegt. Dann mal los, volle Möhre. Für ihn geht es jetzt ein Stückchen minimal bergab eventuell. Da hat er vielleicht Glück und kann Schwung nehmen. Wichtig, Rückwärtsgang, Handbremslöse. Ja, ist eingesunken und festgefroren. Kurz mit der Lawinenschaufel. Die Reifen sind festgefahren, als wäre die Handbremse angezogen. Ja, komm, gib ihm. Volle Möhre. Jawohl. Und frei. So, alle frei, wir können weiter. Gucken wir mal, ob der Rest fehlerfreier läuft und unproblematischer. Oh, ich hoffe es. Hier geht es jetzt nochmal eine Mühe bergauf. Da geben wir mal noch Gas. Gucken, dass die Reifen da auch drüber kommen. Unter uns ist nämlich echt pures Eis, aber das macht er jetzt problemlos. Und hier bergab ist dann auch easy. Und hier hat gestern einer im tiefen Schnee eine Spur gezogen. Das Ganze taut jetzt auf. Das macht es nicht besser, aber problemlos dennoch für uns. Alter Schwede, da könntest du sagen querdriften. Das ist eine Eisscholle, über die wir hier fahren. Ja, Wahnsinn. Also selten gehabt bisher. Ein Eispanzer, Zentimeter dick. Jetzt noch hier durch die trockene Bachdurchfahrt, Marokko-Style fast. Und dann aber wieder mit Schwung hoch, weil da wird es echt pure glatt. Jetzt auch rutschig, hä? Gletscherbildung, oder? Im Tessin? Ja, genau. Das Hochstück war am schlimmsten jetzt. Geil. Also weiter. Ja, ich sag mal so, das war jetzt keine unspannende Abfahrt, finde ich, oder? Hatte ich nicht so erwartet, aber war cool. Spaß gemacht. Jetzt haben wir wieder sicheren Asphalt unter uns und wo geht's hin? Naja, heimwärts. Also, wenn man von heim noch reden kann in irgendeiner Art und Weise. Wir sind ja eigentlich zu Hause.
Wir haben den ganzen Berg Lukmania Pass und die Strecke bis Schluein hinter uns gebracht und stoppen jetzt hier noch kurz am Stellplatz, um zu entsorgen. Das muss ja auch mal sein. Irgendwann ist auch eine Biotoy mal voll. Und hier gibt es einen Stellplatz, auf dem wir das machen können. Alles schneefrei, es liegt 0 Schnee hier unten. Das ist echt ein Trauerspiel für Ende. Was haben wir? Ende Januar. Biotoy-Urin entsorgt. Der Müll ebenfalls. Wir sind wieder deutlich leichter. Der Stellplatz sonst eigentlich schön gelegen am Fluss, nur leider auch direkt an der Straße. Und die ist wirklich nicht leise, wie ihr hört. Abschied ist das Wort, ja, genau. Für die nächsten Wochen. Da ist wieder beide in der falschen Hand. Ja, irgendwie. Jetzt. Ciao, Ciao. Kai. Tschüss. Wir fahren getrennte Wege, ja. Ja. Du nach Haus, ich zu Megamobil noch mal kurz. Ja, und dann gibt es neue Abenteuer, aber das kann ich dann selber erzählen. Ja, das geht dann so in einer Woche los, hoffe ich. Genieß es, Kai. Ja, werde ich machen. Es wird Was auch warm. immer es wird, genieß es. Es wird hoffentlich wärmer. Was auch immer und mit was es wird. Ja. Spannend, dranbleiben, sage ich nur. Ja. Aber hier geht es gleich noch ein bisschen weiter. Ja. Und ja, wir sprechen uns noch gleich auf dem Restheimweg. Genau. Und ihn und mich seht ihr dann irgendwann wieder. Ja. Und ich habe es ja gerade schon gesagt, wir haben noch mal Verabredungen mit Megamobil in Wohlfurt, Mona und Nico. Da fahren wir jetzt noch hin und vorbei. Dann will ich noch das eine oder andere kurz filmen und ja, noch mal 2 Tage pausieren, bevor es dann in der Schweiz noch ein bisschen weitergeht. Was ihr seht, ist nicht eine dreckige Scheibe, sondern es ist verflucht neblig hier in Österreich. Mit einer Stunde Verspätung, weil wir echt übel viel Stau hatten und noch tanken mussten für 1,64, erreichen wir jetzt endlich den Nachtspot bei Mona und Nico. Huch, da brennt ein Feuer. Da ist ja schon Party. Ah, das ist ein Ding. So, ja, da sind wir. Das Holz brennt. Der Hund hat auch schon durchgedreht. Vom einen Hund zum nächsten. Ich bin echt ein Hundemensch geworden. Guten Abend. Oh, wer ist denn hier? Hallo? Das ist der Mann mit dem Licht. Mach mal. Ha, genau der. Tja, kleiner Umtrunk am Sonntag. Ist heute Sonntagabend? Glühwein geht auch im Januar noch. Das ganze Jahr. Ah, das ganze Jahr, okay. Wenn du das sagst. Auf einem Bein kann man ja bekanntlich schlecht stehen, deswegen gleich noch die Zweitflasche rein. Dann haben wir das hinter uns. Riecht schon wie auf dem Weihnachtsmarkt. Der Glühwein ist gut und mangels Kelle tunken wir heute den Becher. Das geht auch. Rudimentäres Arbeiten ist auch mal gut. Prost. So, da haben wir den Scheiß. Ja, der Kai wollte Alles beschlagen. Wir sehen praktisch nichts. Es ist nicht neblig, es ist die Kamera. Ein Gurte. Kennt ihr dieses Licht? Ja, das ist das Nachhausegehen-Licht. Und wer hat's angemacht? Ja, genau. Wir verschwinden jetzt schnell in die Dunkelheit und in den Nebel. Wow. So, jetzt geht nach Haus. Ab ins Bett.de. Gute Nacht, hier ist neblig. Gute Nacht. Gute Nacht. Schlaf wohl. Ihr müsst schon laufen, ne? Das geht noch nicht per Beam. Da hocken wir, Flauschi und ich, sagen gute Nacht für heute. War ein lustiger Abend mit Mona, Nico und Tino. Gut gegessen und jetzt geht's mal ein bisschen schlafen und morgen geht's hier weiter mit irgendwas. Mal sehen. Morgen dann auch wieder Co-Pilot und Friedrich am Werk. Na, was das wohl gibt, seid gespannt. Wir sagen gute Nacht und bis morgen. Ciao zusammen. So, Flausch, komm. Gehen pennen.
shining through.